Hallo Leute, hier ist eure Frau Zimmi. Okay, sind wir mal ganz ehrlich. Wir haben hier einen Titel vor uns liegen, der Puppenspieler heißt. Auch noch freigegeben ist ab 6 Jahren. Und mal ganz ehrlich, wie reizvoll hört es denn sich für uns als gestandene Spieler an? Nee, nicht wirklich. Aber wir täten dem Spiel mehr als Unrecht, wenn wir dieses Spiel als Kinderspiel abstempeln würden. Worum geht es denn an dem 10. September releaseden Game nun eigentlich wirklich? Das zeige ich euch in meiner kleinen Review. Now, once upon a time, before everything went to rack and ruin, the Moon Realm was ruled by a beautiful goddess. But then, Little Bear, for whom the Moon Goddess had shown nothing but love, stole 2 of his mistress's precious possessions, the Black Moonstone and a magic pair of scissors known as calipers. After declaring himself Moon Bear King, he invaded the goddess's castle, smashed the White Moonstone to pieces. Once upon a time, try once upon a now. This is my story. So just get to the part where I sound good. Yep, das Spiel ist ein Exklusivtitel für die PlayStation. Nun ja, man möchte es ja kaum vermuten, doch es geht tatsächlich um einen Puppenspieler. Na, wer hätte das geraten? Genauer genommen befassen wir als Spieler uns aber mehr mit der Puppe an sich. Und jetzt kommen sicher wieder die nächsten Einwände. Nur Mädchen spielen mit Puppen und das ist ja so voll nicht männlich und so. Und doch liegt ihr an dieser Stelle wieder falsch, denn der Puppenspieler ist weder ein Spiel für kleine Kinder, noch der neueste Barbie-Supermodel-Abklatsch. Vielmehr handelt sich es um eines der am liebesvollsten gestalteten Jump'n'Run-Abenteuer für die PS3 überhaupt. Wir schlüpfen in die Rolle von Kutaro, der ohne es zu wollen in eine Puppe verwandelt wurde. Als wäre das jetzt nicht schon schlimm genug, muss er nun auch noch, so schnell es irgendwie geht, aus der Festung des bösen Königs entkommen. Stellt euch dabei vor, das Ganze sei aufgemacht wie ein Theaterstück und ihr habt es statt ständig wechselnden Schauplätzen vornehmlich mit sich ständig ändernden Bühnenbildern zu tun. Das ist in dieser Form so noch nicht umgesetzt worden und allein wegen der schier unbegrenzten gestalterischen Möglichkeiten absolut sehenswert. Die Atmosphäre des Spiels ist dabei eher ein bisschen düster, alles erinnert so ein bisschen an Scherenschnitt und vielleicht auch in verharmloster Form an American McGee's Alice oder aber auch kleine Little Big Planet Einlagen. Da wundere ich mich schon ein bisschen an die Freigabe ab 6 Jahren, weil ich hätte wahrscheinlich ein frühkindliches Trauma davon getragen und wäre auch heute noch Bettnässer, aber okay, das muss die BPJM selbst entscheiden. Als überaus nützlich erweist sich im Lauf des Spiels die magische Schere Calibus, mit der unser kleiner Held allerlei Feinden die Naht trennt und sich beim Entlangschneiden an bestimmten Stoffen auch rasend schnell über den Bildschirm bewegt. Dann kommt da noch der essentielle Part des Spiels hinzu, nämlich unser Held hier ist nämlich in der Lage, den Kopf zu verlieren und wieder zu finden oder vielleicht einen ganz anderen zu benutzen. Ihr findet im Verlauf des Spiels verschiedene Puppenköpfe, die ihr dann für euch verwenden könnt. Natürlich hat jeder Kopf auch spezielle Fähigkeiten, die in manchen Levels zwingend notwendig sind, um weiterzukommen. Aber Kurato ist so oder so auch ohne seine verschiedenen Köpfe nicht allein unterwegs, denn seine Katze begleitet ihn. Als Spieler bedeutet das für uns, dass wir mit dem einen Stick Kurato steuern und mit dem anderen in einer motorischen Meisterleistung auch seine Katze bewegen können. Immer wieder gibt es Situationen, in denen Aufgaben nur durch die Kooperation der beiden zu lösen sind. Begeben wir uns in den Zweispieler-Modus, können wir wenigstens ein bisschen Verantwortung von uns schieben. In diesem Fall übernimmt nämlich Spieler 2 die Steuerung der Miets. Ja, in der Puppenspieler bekommt man also ganz großes Kino geboten oder eben Theater oder ihr wisst schon, worauf ich hinaus will. Die Figuren sind liebevoll von Hand animiert und die Welten sind in ihrem Detailreichtum und ihrer Skurrilität kaum zu übertreffen. Die ganze Umgebung scheint zu leben und das Bühnenbild ist in einer konstanten Veränderung unterworfen. Es wird also nie langweilig. Die Verlockung, alle Puppenköpfe zu sammeln, und es sind wirklich viele,
weckt den Sammeltrieb in uns und garantiert auch ein hohes Maß an Langzeitmotivation. Einziges Manko ist wohl, dass die Steuerung an einigen wenigen Punkten etwas zu ungenau ist, doch im Kontext betrachtet fällt das nicht besonders auf. Kommen wir jedoch zu meinem Fazit. Der Puppenspieler besticht optisch durch dreidimensionale Hintergründe in Kombination mit einem 2D-Spielerlebnis. Die Welt ist eine Bühne, das hat sich dieses Spiel nicht nur zu Herzen genommen, sondern es auch noch formvollendet umgesetzt. Ständig verändert sich der Hintergrund und die skurrile Atmosphäre zieht einem schnell in seinen Bann. Hinzu kommt, dass die Figuren unheimlich niedlich gemacht sind und es erinnert alles ein bisschen an Little Big Planet, ohne das jetzt negativ auslegen zu wollen. Wer von euch jetzt eigentlich Bock hat auf ein richtig liebevoll gestaltetes Jump'n'Run-Adventure, der ist mit Puppenspieler auf jeden Fall bestens beraten. Ja, jetzt kommen wir noch am Schluss zu meiner kleinen Verlosung. Und zwar verlose ich unter einem von euch, der Puppenspieler, diesen PS3-Exklusivtitel, das Spiel, inklusive, hier steht's schon, einem Artbook. Wer das Ding gewinnen möchte, der schreibt mir einfach in die Kommentare, ich spiele gerne mit Puppen. Und am bestenfalls begründet ihr noch warum. Und alle anderen da draußen, die jetzt nur das Video hier sehen, mich würde eure Meinung auf jeden Fall zu diesem Spiel hier interessieren. Ich selbst bin es total am Feiern. Neben dem Rayman, was momentan draußen ist, ist das hier eins der besten Jump'n'Runs, die man momentan auf dem Markt erwerben kann. Ist halt jetzt so meine Meinung. Also, wie seht ihr das? In diesem Sinne, ich hau ab und zock noch ein bisschen. Keep on zocking, eure Frau Zimi, macht's gut.